Okay, Leit, habe die Ehre. Willkommen in der Zukunft. Und bei Far Cry 3 Blood Dragon. Es erwartet uns Synthwave und gnadenlose Action. Ja, pass auf. Wir legen gleich mal los. Und da starten wir ein neues Spiel, ganz klar, oder? Und ich würd sagen, wir spielen die ganze Sache auf schwer, oder? Je gnadenloser, desto besser. Das All. Die Erde. In unmittelbarer Zukunft, am Ende des 20. Jahrhunderts. Der Planet wird von einem Atomkrieg heimgesucht. Aus der radioaktiven Asche Nordamerikas erhebt sich eine neue Art von Soldat. Laut Cortex Online. Theta-Wellenimpulse bei 4 und steigend. Jetzt 4,6. Es funktioniert. Beta-Induktion. Halten Sie ihn unter 0,5 Impulsen. Gliedaktuator online. Aha. Cyberherz schlägt mit 130 %. Er ist sehr stark. Laden Sie das Programm. Willkommen zurück, Sergeant Rex Power Cole. Sie sind jetzt ein Mark IV. Halb Mensch, halb Maschine. Zusammen Cyber Commando. Wach auf, Schweinebacke! Die Zentrale meint, deine Übertragung wäre lahm. Die müssen dich neu kalibrieren. Mich? Ich bin so gut wie perfekt, Bruder. Alle Männer wollen wie ich sein. Und du stehst auf Männer. Ja, verstanden. Wir nähern uns dem Ziel. Befehle von Briar Patch kommen rein. Missionsparameter: In Feindbunker eindringen und gegnerische Missionsdaten downloaden. Einsatz tödlicher Waffen bewilligt. Gegner ist Gefahrenstufe Schwarz. Wiederhole: Gefahrenstufe Schwarz. Genfer Konvention aufgehoben. Lieutenant, gegen wen verdammt treten wir da an? Keine Ahnung, Sergeant. Aber Stufe Schwarz? Da kommen nur wenige Trupps in Frage. Und zwar nur die besten, Spider. Alarm, Alarm. Leider Skynet entdeckt. Helo-Drohne 7-3 nicht länger auf Tarnvektor. Ausweichen, ausweichen, ausweichen! Heißt das, was ich denke, dass es heißt? Ha! Genau wie damals in Mittelamerika. Ich geh mich mal amüsieren. Okay, Mann, da bin ich jetzt. Ein supergeiler Terminator. Ja, Mann, da geht's uns zu wie beim Predator. Alter, die ballern da kaputt, okay? Und die Cyborgs? Heilen, warum? Voll durcheinander. Geht schon gut los. Das Spiel geht grad. Hey Mann, ich such mal auf der höchsten Schwierigkeit grad. Das wird jetzt ein harter Ritt. Bring uns sofort runter. Weiterflug zu Koordinaten. Ich habe meine Befehle. Ich suche den Bunkereingang. Und ich sorge für Ablenkung. Zeigen wir denen, wie Cyber-Commandos das machen. Mark 4-Style, Schnullerbacke. Sicherheitsüberbrückung. Okay, Schnullerbacken. Ich bin bereit zum Ballern. Verstanden. Lade Grundausbildungsprogramm 101 aus Militärnavigation. Eine Grundausbildung. Für Dummies. Automatisches Brauche ich eine Grundausbildung? Für leises Vorgehen. Ah, du blödes Arschloch. Viel Spaß. Die Bekanntmachung. Enter, wenn er meint. Ah, verfickt noch mal. Und, Mann? Zufrieden damit? Pass auf, auf Leer kann ich springen. Na gut. Spider, ich hasse dich. Hab ich Haxen? Nein. Keine Haxen. Lass mich. Pass auf, steuer links die Hocke, gell? Die brauch ich dann zum Schleichen. Um sich umzusehen. Umsehen mit der Maus, ah klar, oder? Durch Bewegen können Sie sich in zahlreiche Richtungen fortbewegen. Warum? Rennen ist wie Gehen. Ja, schön, ich kenn mich aus. Rennen. Auf Shift links. Fuck. Ab und zu braucht er schon mal. Tutorials Ihre Zerstörungswut? Alle Cybersoldaten eliminieren, haben wir gleich. Hab ich Waffen? Mit was mach ich die kalt? Festhalten, Onkel Tarzan kommt. Machen Sie einen Messer-Takedown, indem Sie sich anschleichen. Ein Takedown. Und die mach ich auf F. Mein Stahl spricht grad eine Sprach. Und dort ist er. Markieren Sie Gegner zur leichteren Verfolgung. Markieren. Markieren kann ich mit meinem Cyberauge. Geil. Der Mann bringt einen Vorteil. Wenn da was wo stehen. Ortlose Gegner mit Ihrem D20 ab. Nerd. Ein Würfel? Was tu ich mit dem Würfel? Jawohl. Spider, die sind von der Omega Force. Wie schaut's aus, krieg ich Knarren? Gefällt mir ganz und gar nicht. Bestehlen. Ich pass auf dich auf, Junge. Aber du hast Herz, Bruder. Ein Cyberherz. Was tu ich mit dem Cyberherz? Schenk du mir dein Herz? Nein. Und ein blaues Blut, geil. Sonst ist immer rot. Nach einem Messer-Takedown können Sie mehrere Gegner per Ketten-Takedown ausschalten. Ein Ketten-Takedown. Jawohl. Da muss aber flott sein. Da was am Hals. Mich. Das ist immer, Baby. Die Herzen da. Ich bin ein echter Herzensbrecher. Wo du mit denen? Ja gut, mal abgrasen, gell? Kemmer schon, wie was du brauchst. Klettern Sie nach oben. Mal ehrlich jetzt? Klettern kann ich auch, Respekt. Lade weitere Trainingstipps aus. Das ABC des Krieges. Die in Deckung. Ja gut, die tust am besten vermeiden, oder? Mit Waffen zielen. Kemmer schon. Läuft wie Schmieröl. Passt. Granaten auf G. Ja, schön, wenn net gelangt, aber Schluss damit. Oh Gott. Die pflastert wen zu. Mit ihren Tipps. Nervig. Absolut. Ich hasse Tutorials. Und das hier ist besonders schlecht. Pass auf, eine Knarre hab ich. MG haben wir, was umsonst ist sie? Cyber-Auge. Da ist ja. Bin ja schon rundvoll. Ihr Cyborgs, ich bin bereit. Eich grill ich zum Frühstück. Können Sie ein Shuriken auf einen nahen Gegner werfen. Der Shuriken Takedown. Wie mach ich den? Mit der linken Maustaste. Ob das hiehaut, sehen wir gleich. School's out for summer. School's out for Lauf, Buam. Empfehlung. Das läuft aber nimmer, wenn die kommen. Alarm, damit keine Verstärkung kommt. Kein Alarm. Ja gut, kann ich dir net garantieren. Die dürfen schon wissen, dass ich komm. Und Mann, schenk mir dein Herz. Aber wenn ihr da rumballert, da wollt ihr bestimmt auf. Kann der Feind Sie sehen. Hey Kumpel, dir das auch gefallen? Bei der Feinde von rechts, Feinde von links. Keinen Gegner übrig lassen. Was war das? Ja Mann, mit dem Scherz davon. Scherzen tun wir net. Ja, Freunde, die Kacke dampft, tät ich sagen. Und du jetzt schon. Jawohl, ins Cyberhirn. Da ist aber die Knarre. Geht die so ungenau? Oder bin sie? Kuckuck, da sind wir. Ich glaub, der wollt was. Der war der Sniper. Mit dem Kopf nicht bei der Sache. Ja, besser, was hat er gemeint? Der Alarm. Zählt das noch? Wahrscheinlich nimmer, oder? Bei meiner Gaudi. Wer ballert da? Er kann nicht ballern. Und dann krieg ich einen gepflegten Levelaufstieg. Mehr Gesundheitsfelder, lob ich mer. Ich glaab, die brauch ich noch. Und du selber Arsch. Ich trau die Zellen. Aber es sagt jetzt, da drüben, oder? Mein Ziel. Wie schaut's denn aus, Munition? Habt ihr was? Ja, ich glaab, mir sein Herz. Und? Wo quatscht der rum, der blöde Hermi? Mission abgeschlossen. Und schön, wenn man so glitzert. Briar Patch, warum sagen Sie nicht, dass es Omega Force ist? Das war mal Omega Force. Doch Sloan ist übergelaufen und wir müssen wissen, warum. Dringen Sie in den Bunker ein und besorgen Sie die Daten vom Hauptrechner. Rex. Granaten. Es ist Sloan. Ich hab auch unter ihm gedient, Spider. Niemals ist er übergelaufen. Der nicht. Da mit der Spider. Wo ist denn der da unten drin? Lass uns erst mal zum Hauptrechner und herausfinden, was hier abgeht. Hey, Spider, das ist okay. Ich bin auch da. Eliminieren Sie alle Omega-Force-Soldaten und beschützen Sie Spider. Das ist Spider. Und den muss ich beschützen. Den Deppen. Das ist wirklich Omega Force. Nach einem Messer-Takedown können Sie mehrere Gegner per Ketten-Takedown ausschalten. Und hier da hinten? Ich glaab, das war was Besseres, ha? Eine größere Nummer. Was baut ihr hier? Ich meine, das ist ein Heterodyn 8000 Hochgeschwindigkeitsassemblierer. Wegen den Dingern gibt's in Detroit keine Jobs mehr. Und Spider kennt sich da aus. Ich kann das nicht. Geh du rüber zu dem Steg. Bin ja kurz zum Ballern da. Und räum die ganzen Arschlöcher da weg. Nehmen Sie den Laufsteg, um sich über den Feind in Position zu bringen und auf ihn fallen zu lassen. Was hat die gemeint? Hab ich nicht gepasst. Und willst du snipern? Bitte selber rumfliegt. Der hat mich wie rumspringt. Wie ein Goaßbock. Was treibt der da? Der brennt doch schon. Ich brenn auch. Der fix. Mir brennt die selber Haut. Hey Bruder, geh weg da. Und Spider, wie schaut's aus? Gefällt dir die Show? Die wird noch besser. Oh, Baby. Nein, warte mal. Kleine Spritzen gebe ich zwischendurch. Und der Knabe da hinten. Erledigt. Jawohl. Also genau ist, gell? Ohne Wenn und Aber. Ja, bitte, meine geile Flinte. Wo kann ich die? Finden wir den Hauptrechner. Oh yeah. Spider, ich soll di beschützen. Er rennt einfach durch. Granaten, nimm her mit. Ich mein, ein Rambo wie ich, der braucht alles. Oh Gott, was haben wir noch? Das ist ein hochorbitaler Roter Speer. Ich dachte, die Mistdinger wären alle abgewrackt. Soweit ich weiß, benutzen wir sie noch, um die Nutzlaststreuung in der kanadischen Einöde zu testen. Was für eine Nutzlast? Das will ich gar nicht wissen. So, Mister Spider, ich glaub, da steht was so, oder? Da kann ich irgendwo speichern. Schnell speichern. Nicht während der Mission. Praktisch. Gefällt mir am besten. Missionsziel erreicht. Hauptrechner lokalisiert. Da ist er. Wir haben den Hauptrechner. Sichern Sie die Daten. Zeig mal, was du kannst, Lieutenant. Hey, ich kann auch nichts dafür, dass ich's drauf hab. Alarm. Unbefugter Zugriff bemerkt. Kimball-Bunker. Passwort eingeben. Sie haben 20 Sekunden, um Folge zu leisten. Spider. Scheiße, ich weiß, ich weiß. 5, 4, 3, 2, 1. Sicherheitsgegenmaßnahmen aktiv. Beginne Vorbereitungsdiagnose. Starte Enthauptungsschlagprotokoll. Die Helo entdeckt mehrere Wärmesignaturen, die sich Ihnen nähern. Sie bewegt sich auf Position, Lieutenant. Ich decke dich. Das hoffe ich. Missionsziel: Lieutenant Brown beschützen, während er den Hauptrechner hackt. Ich muss direkt ins System einbrechen. Aber das könnte meine Hauptcortex-CPU frittieren. Hauptsache, du schaffst es. Deine Frau und dein Kind warten auf dich. Rex, wenn das nicht klappt, sag ihnen, ich bin für mein Land gestorben. Das sagst du ihnen selbst. Hörst du? Okay. Ich stoße jetzt hinein. Auf jeden Fall hab ich einen Checkpoint. Ich habe die erste Ebene der Mikrochip-Bots durchdrungen. Bleib dran. Du gehst bei der rechten Zombie. Spider verteidigen. Oh Gott. Die rücken schon mal hoch. Ich denke, das war noch. Nur noch eine Minute. Mach schneller. Spider, schneller. Wie schnell? Abfahrt ist erledigt. Ich brauche mehr Zeit. Jawohl. Und schon drüber gehauen über das Geländer. Ich kehre die Codepolarität um. Bin fast so weit. Oh, Spider-Baby, schick dich ein bisschen. Wär ein bisschen lästig davon. Ich reprogrammiere die CPU-Sockel. Schneller! Perfektion braucht Zeit, Baby. Oh, Freunde, der davon. Spider, wie schaut's aus? Hast du schon? Ja, gleich mal doch. Das Motherboard wird rekompiliert. Er steht da vor der Haustür. Missionsziel erreicht. Und, Mann, hat es jetzt? Ich hab's. Ja! Mission gescheitert. Was? Und, er ist gescheitert. Koordinaten hochgeladen. Spider! Konzentration, Lieutenant! Was soll ich jetzt machen? Scheiße! Helo 7-3, sofortige Evakuierung. Lieutenant Brown am Boden. Helo 7-3, im Anflug. Wrex! Zu große Datenmenge! KI beschädigt! Blut! Blut! Enthauptungsschlag-Countdown hat begonnen. Sag mir, was ich tun soll! Raketen starten autonom! Geh zur Steuertafel! Was? Reiß die Zündsteuerung raus! Auf dem Steuerkasten! Schieß auf den Hirnsturm, Wrex! Schieß auf! Scheiße! HUD, finde die Raketensteuertafel für mich. Habe verstanden. Ziel wird markiert. Mission: Deaktivieren Sie sekundäre Zündsteuerung. Rakete in Position. Enthauptungsschlag-Countdown läuft weiter. Speicherstand. Pass auf, hier, jetzt die Faktor los. Minus 120 Sekunden. Die Schalttafel? Oh Gott, wo ist die Schalttafel? Wer ist da? Ja, die Schalttafel, wo ist die? Warte mal. Hier, Victor. Ich glaab, das war e bissel kurz knapp, hä? Aber ausgeknockt. Merkt das? Ein netter Cyborg, der tut dich hacken. Der drischt einfach rein. Abgebrochen. Countdown abgebrochen. Helo 7-3. Annäherung. HUD, Neustart. Bitte warten. Sie sind wieder online, Colonel. Dankeschön, Darling. Für Sie, Doktor Darling. Dr. Elizabeth Veronica Darling. Colonel Sloan, wir sind's. Sergeant Wrex Power Colt, Lieutenant T.T. Brown. Natürlich. Die setzen euch auf mich an? Also das, genau das ist die Definition von Wahnsinn. Darling, Sie sehen vor sich zwei waschechte Mark IV. Die Krone der Schöpfung. Zu Ihrer Zeit. Ich weiß, was mit Ihrem Gesicht passiert ist. Der Preis der Macht, Jungs. Macht mag eine gemeine Schlampe sein, aber sie ist eine Wildkatze im Bett. Sir, was ist passiert? Man sagt, dass Sie desertiert wären. Das muss ein Irrtum sein. Seit der Zerbombung Kanadas und der Besetzung Australiens steuert die Welt auf den Abgrund zu. Wir sind nicht mehr auf Kurs, Gentlemen. Und jetzt will die Regierung, unsere Regierung, eine Aussöhnung mit den roten Teufeln. Aber ich weiß, wie wir das wieder gerade rücken. Wrex. Der ist irre, Mann. Wie lauten eure Befehle bezüglich mir und Omega Force, hä? Wie genau weiß Washington Bescheid? Tut mir leid, Sir. Ich respektiere Sie, aber ich kann nicht. Dann habt ihr ihre gottverdammten Lügen geschluckt. Sehr schade. Hast du meinen Hauptrechner in deinen Cortex geladen? Verdammt nochmal. Ich weiß, was Sie planen. Ihr Mark IV seid schlau. Nur leider viel zu unabhängig. Verflucht nochmal! Oh yeah! Man kann jeden fügsam machen. Oder zur Not ausschalten. Nein! Sie sind tot. Ich habe euch Mark IV all meine Kampfkünste einprogrammiert, richtig? Ich sag dir was. Ich gebe dir eine Chance auf den Lottogewinn, Junge. Ein Lottogewinn? Die war watschen. Eine gepflegte.